Trett mi nìt ùff d'Éier. Es gìbbt nur einer, Mann, du weisch es. Also weisch du de Meischter. Big Boss Entertainment. Big Boss Entertainment. Ah, Pestilanta, das ist doch gut. Es zieht ein Sturm auf uns zu. Gucken Sie. Wir müssen einmal kurz hier rüber. Haben Sie Ihre Lieblingszahl gerade zur Hand oder im Kopf? Ah, wissen Sie, ich bin ein alter Mann und ich sehe nicht mehr gut. Wie sehe ich denn meine Dann eben müssen Sie mal in Ihre Tasche gucken. Da müsste ein Zettel mit Ihrer Hutgröße drin sein. Ein Zettel. Ah, haha. 6, 7, 8. Okay, dann kommen Sie einmal kurz mit rüber. Soll ich noch schreiben? Ich habe keine Ahnung. Noch Inspiration. Zukunft ist die Vergangenheit langsam. Ich bin ein alter Mann. Bis die Wand dann. Ja, da war nicht gut. Nochmal. Das Gras ist grün, der Schnee ist weiß. Ja, nein, nochmal, nochmal. Ja, keine Ahnung, nein, das ist auch nicht gut. Nein, das. Ja, ich hab's. Blau ist der Himmel. Grün ist das Gras. Der Tag morgen mich nicht mögen mag. Ah, nein, das ist auch nicht gut. Ah, Pestilante. Okay, ich unterbreche nur ungern, nur ganz kurz. Ja. 6, 7, 8 war das, ja? Ich sag's Ihnen gleich. 6, 7, 8, genau. Okay. Schönheit ist nur ein Wort, um dich zu beschreiben. Die Hölle gehe ich fort, um mit dir zu erleiden. Nein, das war auch schlecht. Wissen Sie, ich bin Dichter. Ja, und schreiben Sie gerade Ihre Geliebten ein Gedicht? Nein, ich hab so Postkartendichtung, Gedichte. Sie verstehen Sie? Ach so, okay, ja. Aber warten Sie, wenn ich Sie anschaue, da kommt mir ein Satz in den Sinn. Wunderschön ist die Blume. Nein, ich muss anders anfangen. Ah, piss die Wand an. Heute ist nicht mein Tag. Einsame Samen suchen einsame Samen zum Einsamen. Nein, das ist auch nicht gut. Ich weiß nicht, was mit mir los ist heute. Ah, egal. Ich mach zu Hause weiter. Genau, das Gute ist, Sie können jetzt Ihre Kutsche gleich direkt mitnehmen und vielleicht fällt Ihnen da ja das ein oder andere ein. Ich für hab noch Ihr ein paar neues Gedicht. Fragen. Ja, fragen Sie gerne. Die erste Frage ist, kann mir irgendein Bastard mein Zeug wegnehmen von der Kutsche, wenn ich unterwegs bin? Soweit ich weiß nicht, nein. Nicht gut. Die zweite Frage ist, kann ich die Kutsche irgendwie besser machen? Soweit Schneller. ich weiß nicht, nein. Kann ich dem Gaul ein bisschen besser machen? Auch nicht, nein. Gar nichts. Kann ich denn irgendetwas machen? Damit Oh. durch die Weltgeschichte reiten, ja. Ja. Und Ihre Dinge transportieren. Ah, okay. Sehr gut, sehr gut. Die andere Frage, darf ich doch mal die Wand anpissen, Ma'am? Bitte, bitte nicht die Wand. Sie wissen, gleiche Stelle wie eben ist, glaube ich, am besten. Okay, machen wir. Dann ist Okay. das, dann darf ich jetzt fortfahren, Ma'am. Dürfen Sie? Ah, jetzt hab ich es. Jetzt hab ich es. Schönheit ist nur ein Wort. Ah, nein, ich brauch doch eine Whiskyflasche. Das geht so nicht. Tut mir leid, Ma'am. Es ist nicht schlimm. Wenn das Gedicht fertig ist, können Sie mir das sehr gerne vortragen kommen, wenn Sie Ist möchten. nicht mein Tag heute. Vielleicht morgen. Ja, wenn Sie morgen einen besseren Tag haben. Ich würde mich sehr freuen, davon zu hören. Ich werde öfters vorbeikommen, Ma'am. Okay. Ich bin goldschürfig, hab Geld, wissen Sie. Ich mach das schon 40 Jahre, Sie sehen, alles Gold. Ja. Ich wünsche Ihnen noch einen angenehmen Abend, Ma'am. Den wünsche ich Ihnen auch. Einen schönen Abend, Ma'am. Einen schönen Abend. Konnichiwa. Ah, ich hab Brauchen ne Sie noch Kutsche. etwas? Ja. Was ist denn? Ah! Wie geht es Ihnen heute, Sir? Morning there. Ja, mir geht es auch beschissen. Wissen Sie, wann der Zug kommt? Ja, piss die Wand an. Ich rauch nicht. Wissen Sie, ich hatte mal 11 Frauen. Eine davon war eine Mexikanerin. E por causa de disso yo hablo español también, du entiendes? Ja, piss die Wand an.